Hey Leute und herzlich willkommen zu einem etwas spezielleren Video, denn ich habe mir eine neue Gitarre gekauft hier. Das ist das Ding von PRS. Eine richtig geile Gitarre, muss ich sagen. Wunderschön auch von hinten. Und ja, das Video ist heute dazu da, damit wir uns mal gemeinsam anhören, wie die so klingt. Denn ich finde, was ich so bis jetzt gehört habe, die ist absolut geil, ey. Die ist wirklich, wirklich geil. Und ja, ich würde sagen, wir labern gar nicht viel. Setzen wir jetzt die Kopfhörer auf und dann geht's direkt los. Und jetzt solltet ihr auch meinen Bildschirm sehen. Genau, ich würde sagen, wir fangen mal ganz langweilig an mit Clean. Also wirklich komplett clean. Ihr seht hier auf der Spur, da ist nichts außer so ein Tuner, damit die Gitarre auch stimmt. Ja. Also, nur kurz nochmal, ich bin jetzt nicht der beste Gitarrist, also beachtet das bitte, deswegen. Ich spiele jetzt hier mal einen Standard C-Akkord. Also ihr hört schon, es klingt wirklich, wirklich sehr gut. Ja. Ich würde sagen, wir wechseln jetzt mal noch ein bisschen die Amps durch. Und zwar gehen wir direkt weiter in einen Amp, der wirklich cool ist. Und zwar hier einen Clean Amp mit bisschen Reverb. Ihr seht das hier. Und das ist einer von Tonex. Generell sind alle von Tonex außer der letzte hier für Metal. Tonex, absolut geiles Plugin, muss ich sagen. Ist auch kostenlos. Und ja, bis auf die Amps hier unten, die kosten Geld. Aber die hier oben sind alle kostenlos. Und da habe ich jetzt mal so einen schönen Clean Sound rausgesucht. Den hören wir uns jetzt mal an. Oh yeah. Der klingt doch nice. Und dann spielen wir mal irgendwas Schönes, würde ich sagen. Das klingt echt mega geil, würde ich sagen. Ich will das Video hier auch nicht so lang machen. Ja, kurz zum Preis zu der Gitarre, die hat 1111 Euro gekostet, ist auf 70 Stück limitiert. Ja, Thomann Modell, richtig geil, muss ich sagen. Ich bin sehr froh, dass ich die jetzt habe. Sieht auch echt geil aus hier in so einem, das kann ich nochmal zeigen, in so einem schönen Blau. Gucken wir mal weiter, hier habe ich noch ein bisschen was rockigeres. Zeige ich euch jetzt, wie das klingt. Klingt auch mega geil, wie ich finde. Ja, wir gucken uns noch ein paar andere Amps an. Okay, Schluss mit der Spielerei. Dann habe ich einen Amp, da muss ich sagen, ich liebe den. Der ist übertrieben nice. Also die sind alle von Tonex, kann ich auch mal zeigen. Hier. Das ist jetzt in dem Fall der Odd Educator High Gain.
klingt mega geil, wie ich finde. Seht auch, hier sind keine anderen Effekte drin, also die Amps klingen schon wirklich echt nice. Zeige ich euch jetzt, wie der klingt. So, muss ich wieder aufnehmen. Ja, den letzten Amp, den finde ich richtig nice. Den zeige ich euch jetzt. Das ist ein richtig geiler Metal-Amp, wie ich finde. Und da spielen wir jetzt mal schön. Boah, One Step Closer jetzt zu spielen war ein bisschen schwierig, weil das ist eigentlich in Drop D und die Gitarre ist ja auf Standard E Tuning und na gut, eigentlich ist es sogar in Drop C Sharp und nicht in Drop D, aber ja, Griffmuster bleibt dann das gleiche, aber in Standard E halt nicht, darum. Ich würde sagen, das war es erstmal. Es war einfach so ein kleines Mal reingucken, wie die Gitarre klingt, auch so für mich. Ich finde die wirklich mega geil. Ich werde jetzt auch nächstes Schuljahr Gitarrenunterricht nehmen, da freue ich mich mega drauf. Und ja, ist auch wirklich, die Gitarre sieht hier einfach wirklich nur geil aus, muss ich sagen. Ja, auch die klassischen Vögel da auf dem Brett, was PRS immer macht, oder eigentlich meistens macht, finde ich wirklich sehr, sehr, sehr geil. Die Gitarre ist wirklich, also 10 von 10, besser geht's nicht. Es ist wirklich, also 1111 €, das hört sich vielleicht erstmal so viel an, aber es ist wirklich ein guter Preis für die Gitarre, muss ich sagen. Guckt auch mal, wie herrlich die aussieht, also das ist schon wirklich geil. Wer es nochmal wissen will, die besteht aus Mahagoni, der Korpus hier. Dann das hier oben drauf, also das schöne Blau, was ihr überall seht, das ist Wölkchen-Ahorn, nennt sich das. Dadurch kommt diese schöne Musterung hier zustande. Ne? Dann irgendwo ist noch Palisander verbaut, habe ich mir gemerkt. Ich habe jetzt nicht wo. Das Griffbrett ist aus Ebenholz, also ja, wirklich richtig geil hier. Das ist eine PRS SE Custom 24. Ja, halt so eine Sonderedition wegen 70-jährigen Jubiläum von Thomann. Und wenn ihr irgendwas mit Musik braucht, dann kauft was bei Thomann ein. Also ich werde dir davon nicht bezahlt oder so. Aber ich kann das wirklich sehr gut empfehlen, weil die haben wirklich 70-jähriges Jubiläum. Darum gibt es auch diese Sonderedition hier, die nur auf 70 Stück limitiert ist. Und die haben wirklich gute Deals. Mein Schlagzeughocker von DW habe ich auch bekommen. Quasi, es gibt jetzt richtig viel Rabatt. Der war irgendwie 40-50% Rabatt oder so. Also wirklich richtig geil. Gitarre hat hier auch, kostet eigentlich auch 1399 € und war jetzt auch nochmal ein bisschen billiger. Also es lohnt sich wirklich, wenn ihr da irgendwas haben wollt, was sei es Kabel oder so, da gibt es wirklich gute Deals bei allem, auch E-Drums und sowas. Also das Schlagzeug hier, was ich hier habe, war leider nicht reduziert, nur diese ganz schweineteuren von Drumtech oder so. Nee, von Roland, genau. Aber ja, ich würde sagen, das war's mit dem Video. Ja, eine absolut geile Gitarre, muss ich hier sagen. Bin sehr froh, dass ich die jetzt habe. Und ja, ich würde sagen, wir sehen uns wahrscheinlich einfach beim nächsten Drumcover wieder, oder? So machen wir das. Alles klar. Ciao, Leute.